Herzlich willkommen in Wien, meine Damen und Herren. Zu Ihrer eigenen Sicherheit bleiben Sie jetzt bitte noch so lange angeschnallt sitzen, bis wir die endgültige Parkposition erreicht haben und die Anstandszeichen ausgeschaltet wurden. Flugkapitän Joppe und die gesamte Kabinencrew bedanken sich, dass Sie heute unsere Gäste waren mit uns an Bord. Wir alle wünschen Ihnen jetzt noch einen schönen Freitag und ein schönes Wochenende hier in Wien, genauso wie eine angenehme und sichere Heim- oder Weiterreise. Nochmals ganz herzlichen Dank, auf Wiedersehen und bis zum nächsten Mal. Welcome to Vienna, ladies and gentlemen. For your own safety, please remain seated with your seatbelt fastened until we've reached the final parking position and the fastened seatbelt signs have been switched off again. Flight Captain Jutta and the entire cabin crew would like to thank you for having been our guest today with us. We all like to wish you a very pleasant Friday and a pleasant weekend now here in Vienna, as well as a safe home or onward journey. Thank you once more, goodbye, and maybe until next time.